Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Willkommen bei der Crown News vom 15. September 2013. Das mal ganz simpel gestaltet. Ich bin zu fest am Diablo suchten, als dass ich da jetzt grosse Zeit hätte, ein qualitativ hochwertigeres Video zu machen. Aber die könnt jetzt ein bisschen meiner Stimme lauschen und im Hintergrund schauen, wie langsam das GTA 5 abgesogen wird auf meine PS3. Und das ist eigentlich auch das Hauptthema von diesen Crown News, und zwar zum Erwähnen für die, die sich das Teil schon möchten laden oder eben, sage jetzt mal, die digitale Version ziehen. Auf der PS3 ist das möglich, Xbox Live lässt das leider nicht zu. Aber eben die, die PS3 haben, können sich das jetzt schon absaugen. Und die, die es im Laden haben vorbestellt, was auch die meisten werden sein, die bekommen es ganz sicher auf den Dienstag. Allcom wie auch World of Games haben geschrieben, dass sie es vermutlich erst am Montag verschicken. Also mit höchster Wahrscheinlichkeit, darum hat es auch niemand früher bekommen. Der eine oder der andere hat es vielleicht schon, scheint, es gibt auch schon ein paar Streams, was gezeigt wird. Aber im Großen und Ganzen, ja, ist die Vorfreude, glaube ich, gigantisch und es ist ja scheint eines der grössten Game Releases ever. Also ja, Call of Duty kann in dem Sinne einpacken und ich habe so fest Hoffnung in das Game, vor allem eben auch in den Online-Modus, weil der scheint ab Anfang Oktober sollte gratis, ja, abgeladen können werden, nehme ich mal an. Und rein von dem her, macht euch einen Account, wenn ihr GTA 5 wollt spielen. Da im Rockstar Social Club, wenn ihr bei der Crown seid, könnt ihr eh bei uns in die Gruppe reinkommen. Kannst du bei uns in die Gruppe reinkommen und das gibt dann zusätzliche Erfahrungspunkte und sonst irgendwelche Gruppenaktivitäten. Ich weiss es doch auch noch nicht. Was ich auch noch nicht genau weiss, ist, wie ich jetzt GTA 5 angehen will. Ein Let's Play mache ich sicher nicht, weil das wird so ausufernd, dass das alles andere wird blockieren auf dem Kanal. Und von dem her kann ich einerseits zwischendurch so ein kleines Video machen, zeigen, was ich gesehen habe, vielleicht auch ein bisschen Best-of oder so von irgendwelchen spektakulären oder was auch immer, tolle Sachen. Und gleichzeitig habe ich mir auch überlegt, ich könnte vielleicht auch mal mit ein bisschen Streamen anfangen, halt über Twitch, dass ich dort dann zwischendurch, wenn ich am Gamen bin, vielleicht auf Facebook eine Message droppe, dass ich halt auf Twitch jetzt streame und dass die, die Bock haben, können wirklich zuschauen. Bin mir da noch nicht ganz sicher. Bin nicht unbedingt so Freund vom Streamen gewesen, weil ich will Pause machen, wenn ich Pause machen und so ein bisschen halt unabhängig sein, und wenn man streamt, sollte man halt einfach schon ein Zeitchen vorne dran hocken, das verstehe ich auch. Aber ich habe in letzter Zeit jetzt auf Twitch auch recht viele Sachen anfangen. Momentan läuft ja auch der 48 Stunden Lauf von Optik. Und ja, ist eben schon noch chillig, wenn man ein bisschen etwas gucken kann. Und da ich beim Diablo 3 nicht ganz so 100% ausgelastet bin mit Zocken selber, kann ich da gut nebenbei noch etwas schauen, während dass ich geile Gegenstände farme. Und ich bin also auch noch voll dran, bin jetzt Paragon 9,5, kann ich fast sagen. Habe jetzt mittlerweile auch schon Zutaten für die infernale Maschine einmal gesammelt, habe dort aber ziemlich abgekackt, muss die jetzt wieder farmen. Farmen Legendäre auf Akt 1 meistens. Und dann mal irgendein Level 60er Bock hat, noch eine Runde zu spielen, wird es vielleicht sogar drinnen liegen auf der PS3. Aber eben, ich denke, wenn das GTA rauskommt, wird ja auch gerade für einen Moment nicht mehr gross anders zocken. Ja, das wäre es von meiner Seite. Gebt mir doch schnell ein Feedback. Es würde mich echt noch interessieren, da, was die Zuschauer vom Crown Crew Channel, Kanal eigentlich am liebsten möchten sehen und hören. Sei es jetzt eben das GTA 5 mit kleinen Videos, Zusammenfassungen, Best-ofs oder Ausschnitte auf YouTube, oder hättet ihr auch ein bisschen Interesse, am Stream mal das ein bisschen zuzuschauen? Bin ganz gespannt, was da zurückkommt. Ja, merci fürs Feedback. Hoffe, ihr freut euch auch ein bisschen. Vorfreude ist immer noch die grösste Freude, scheint's. Und genießt den Sonntag noch. Und dann sehen wir uns da auch mal so ein bisschen beim GTA 5 diskutieren, philosophieren. Es wird hoffentlich einiges zu reden geben im positiven Sinn. Und bevor dass ich mir jetzt hier meinen Mund wieder mal wund rede, verabschiede ich mich. Macht's gut. Schöne zusammen.